So, hi zusammen. 80 Tage sind bereits vergangen, seitdem wir mit dem Kanal angefangen haben und mit dem Ziel, ein Motorradhandelgeschäft aufzumachen, aufzustellen. Und jetzt sind wir hier mit der Suzuki SV650S. Hier die Fertigstellung, da hat noch hier der Reifenwechsel gefehlt und eben der Ölwechsel. Das waren die einzigen Sachen, die ich noch übrig gelassen habe. Wer das letzte Video gesehen hat, wo ich gesagt habe, dass ich leider über einige Wochen krank war, aber jetzt körperlich wieder stärker und wieder einigermaßen fit. Und dann habe ich hier den Reifenwechsel durchgezogen. Genau, die Maschine ist fit, steht zum Verkauf. Wer Interesse hat, aktuell auf eBay Kleinanzeigen. Genau, noch der Ölwechsel ganz schnell und Ölfilter natürlich gehört dazu. Habe ich dann auch schnell erledigt. Und ja, einiges ist passiert die letzten Wochen. Ich konnte leider nicht viel machen mit den Motorrädern, aber dennoch reingestellt, mit einigen Interessenten geschrieben, hin und her. Ein Interessent war letzten Samstag da. Es war eine Frau, die wollte das Motorrad haben. Beziehungsweise ja, hat sich doch für ein anderes entschieden. Irgendwie war es ja doch vielleicht ein Tick zu hoch. Ja, ist halt ein bisschen blöd gelaufen, weil ich natürlich das Motorrad vorbereitet hatte und mit dem Hintergedanke auch Überführungskennzeichen gehabt, weil in der Regel, wenn jemand sagt, ja, bitte das Motorrad reservieren und dass man wirklich Interesse hat, geht man auch davon aus, dass man das Motorrad auch nimmt an dem Tag. Ist leider nicht passiert, war ein bisschen doof. Ja, gut, das ist, man lernt jetzt daraus, dass man eben ja nicht reservieren soll, bevor jetzt irgendwie was Festes oder wirklich ernsthaftes Interesse da ist oder mindestens die Bestätigung, dass das Motorrad auch wirklich an dem Tag mitgenommen wird. Genau, aber ansonsten Motorrad ist tipptopp, steht noch da und ich bin sehr, sehr zuversichtlich, dass es auch dann verkauft wird demnächst. Und dann kommen natürlich neue Projekte, neue Sachen rein. Ein Motorrad geht raus, ein neues kommt rein, so ist der Plan. Und hier, wie man sieht, Öl aufgefüllt wieder. Alles gut. Und wir wechseln jetzt rüber zu der Kawasaki Z750. Die hat ein paar mehr Macken, sage ich jetzt mal. Hier ist der Kupplungsdeckel. Der hat einen Riss, weil die Maschine auf der Seite einmal gekippt ist im Stand. Dennoch war es ja gut, ein heftiger, wahrscheinlich Schlag auf dem Deckel drauf. Und es ist teilweise gerissen. Deswegen hier der Wechsel. Beziehungsweise der Ausbau erstmal. Ich habe einen anderen Deckel da. Habe ich jetzt dann beim nächsten Video wird dann da eingebaut. Jetzt erstmal der Ausbau. Ich habe alles schön sauber gemacht da bei der Kupplung. Geschaut, ob alles in Ordnung ist. Und wie man jetzt hier sieht, vielleicht in diesem blauen, die blaue Fußraste, die da rumhängt. Die Fußrastenhalterung ist beim Kippen auch weggebrochen. Genau. Und die sieht man gleich in dem nächsten Clip. Die habe ich dann auch eingebaut. Da ist sie. Die ist dann wieder tipptopp. Ist drin. Alles fest. Alles schön. Schön Bremsleuchte hinten funktioniert. Alles getestet. Alles angeschlossen. Und dann steht die Maschine auch bald zum Verkauf. Ich bedanke mich sehr fürs Zuschauen. Fahrt schnell, fahrt vorsichtig und bis bald.